Der Jonas Wilke mit der 35, mit der Händfarbe Rot, der Maximilian, der 36, mit der 32, der Tim Wunderer und die Händfarbe Blau. Der Jonas Wilke mit der Händfarbe Blau. Der Jonas Wilke ist ja noch dran, der Tim Wunderer auf 2, mit der 3, 4. Der Jonas Wilke mit der Händfarbe Blau. Der Jonas Wilke mit der Händfarbe Blau. Der Jonas Wilke mit der Händfarbe Blau.